So, Morty, das hier macht deinen Urin trinkbar. Können wir jetzt weiter einkaufen? Ich bin Zickzack. Oh, scheiße, Morty, bleib zurück. Das ist dein Alien-Overlord. Ganz ruhig, hier. Ja, ich hab mich getäuscht. Ich bin Flupflupianer. Bitte töte mich, großer Krieger. Richtig, Morty. Die Flupflupianer erwartet im Jenseits ein ewiger Orgasmus, aber nur, solange sie von einem großen Krieger getötet werden. Ich fühl mich außerordentlich geehrt. Vielen Dank. Also wirst du ihn töten? Ja, lass uns vorher noch was essen. Also, soll ich dir in den Kopf schießen, oder? Solange die Verletzung tödlich ist, ist es mir vollkommen egal, wie du es machst. Cool, ich geh noch kurz kacken. Wow, ich muss schon sagen, ich bin etwas neidisch. Euch erwartet etwas. Nach dem Tod, das ist bestimmt ein beruhigendes Gefühl. Wie meinst du das? Auf der Erde wissen wir gar nicht, ob überhaupt was kommt. Es ist bestimmt schön für euch, diesen, diesen unwiderlegbaren Beweis zu haben. Einen Beweis? Man braucht einen Beweis? Ähm, ja, denn sonst wüsstest du doch nicht, ob es stimmt. Du weißt es nicht. Okay, sollen wir es hier erledigen oder gehen wir nach draußen? Lauf weg! Ich will nicht sterben! Lauf gleich. Oh Gott, es ist alles wahr. Es tut weh. Ich hätte nicht zweifeln sollen. Du hast den Wandelmut in dir gewählt. Oh, du bist schuld. Du bist schuld. Er hat gesagt, es gäbe keinen Beweis. Das war doch eindeutig. Na ja, immerhin. Stimmt's, woran sie glauben. Es gibt eine Hölle und die ist krass. Von deinen Chimichangas ist noch was da, oder? Ich hätte wieder Platz, wenn du verstehst, was ich meine. Du bist schuld. Vielen Dank.